Woanders hingeguckt. How could you? Also, das ist meiner Meinung nach an Du bist so Polaris die braun, Schwäche. David. Ja, ich Da weiß. wollte ich nicht hinschauen. Bist du braun, kriegst du Frauen. Okay. Okay. Ich dachte, jetzt kommt der Satz, Lass braun mich mal kannst du verstehen. vertrauen. Bist du braun, willst du Ausländer verhauen. Können wir das mal lassen? Das Reden. Immer dieses Color Profiling hier. Zufrieden, ja, ich auch. Brown people. Bei mir ist gerade ein Spieler verschwunden auf dem Bildschirm. Erstens, wir sind gerade falsch drin. Zweitens, es kann Leck sein oder er ist gewendet. Oder Disconnect. Who knows? Nein, wirklich verschwunden, und zwar weit und breit kein Vent, kein gar nichts. Muss ein Leck sein. Das spricht für Leck, ja. Wo liegt sie? Im Electrical, im Admin habe ich gesehen, dass da einer sich nicht mehr rausbewegt hat. Mir, auf dem Weg dahin kam mir Lukas entgegen. Shuti war es nicht. Im Admin hat sich keiner rausbewegt. Ja, ich war beim oberen O2, als der Alarm ging. Ich weiß nicht, wer da stand, habe ich mir nicht gemerkt. Und jetzt im unteren standen Barry und Shooty. Genau. Wo im unteren? Oben hat Lisa, also ich habe ihn gefixt, Lisa kam direkt nach mir, Baum kam auch noch rein. Das ist, was ich oben gesehen habe. Also Lisa Baum oben, Shooty Barry unten, Ich war Taiki auch und David unten. habe ich nicht gesehen. Nee, Taiki war immer um mich rum. Der kann es nicht lassen, mir nachzugehen. Also, Taiki oder wer? Taiki und ich waren unten beim O2. Wir sind gerade auch zusammen zum Electrical rübergelaufen. Ich habe die Leiche da auch liegen sehen. Ja, Lisa du hast doch auch Simon Says gemacht im Reaktorraum, oder? Ja. Das mit den Tasten, ja. Ja, genau, da standen wir ja noch ein bisschen zusammen rum. Genau. Also Clemens hat vorhin mit mir und noch irgendwem, habe ich aus dem Augenwinkel nicht gesehen, den Reaktor gecleart. War ich. Und dann kam recht bald auch noch Baum rein. Ich bleib Also- mal dabei, Lukas, verteidige dich mal, weil du bist der Einzige, den ich gesehen habe, auf dem Weg dahin zur Leiche. Ja, aber ich war gerade in O2 und das hat wer auch immer dort rumstand gesehen. Und dann habe ich gesehen, dort wird deaktiviert und bin dann über Shields runtergelaufen. Also ich kann ziemlich sicher sagen, der Kill muss zwischen dem O2-Malheur gewesen sein und bis jetzt, weil O2 war ich gerade Electrical, als das losging. Wer Dann kann müsste Lukas Lisa auch bestätigen? gesehen haben. Lisa. Shuki stand oben, glaube ich, beim Download und Barry stand unten an der Admin-Konsole. Lisa, bist du gemutet? Nein, sorry. Okay. Und Lisa und noch irgendwer, ich glaube Baum, stand oben in O2. Ich kann tatsächlich nicht mehr dazu beitragen, als Baum und Elmar gesagt haben, ich war oben bei O2. Also ich weiß nicht, ob sie mich nicht gesehen haben oben, weil sie im Deaktivieren waren, aber ich bin dann... Hat jemand nach dem Reactor Meltdown Clemens mit irgendwem zusammen weggehen Nee, sehen? leider nicht. Nein. Leider nicht. Also das Letzte, was ich gesehen habe, war, dass er mit mir am unteren Ich Deaktivieren würde stand. Lukas im Auge behalten. Vorhin aber es auch. gibt- Eine wichtige Frage, hat jemand von euch noch den Medbay-Scan, weil ich hab den. Ich nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Aber ich Wenn jemand muss ihn hat, kommt mit. Wenn jemand ihn hat, kommt mit. Jo. Muten bitte. Wo liegt er? TK? Tim? Im Electrical bei den Lichtern. Habe ich über den Admin gesehen, dass da sich keiner rausbewegt hat beim O2 und bin hingelaufen. War davor die ganze Zeit bei Tuti. Also Jetzt muss ich. Lisa war mit mir in O2 und danach im Cockpit. Ich kann Baum clearen, der hat tatsächlich den Med-Scan gemacht. Ich habe ihn danach gemacht, den Med-Scan, aber das konnte wahrscheinlich keiner von euch clearen. Weiß ich nicht. Also Sah aber TK authentisch ist aus. gerade aus Admin, wie er gesagt hat, darunter gelaufen. Ich war mit Chuti bei ihm im Admin, hab den O2 gemacht und dann ist er losgerannt. Ich habe noch so das Bindeglied zu Chuti gemacht und dann kam er mir nach und wir waren wie so eine Perlenschnur Richtung Electrical, aber er kam zuerst an. Aber wer hat denn dann Barry gesehen? Also mich könnt ihr in dem Zeitfenster zwischen dem Reaktor und rechts O2 nicht gesehen haben, aber Lukas hat mich gesehen, als ich da ankam und er war es ungefähr zeitgleich los, zeitgleich angekommen. Von daher vom Timing müsste Wo er warst mich du denn, bestätigen Lukas? können. Ich bin zur O2 gerannt, wo mich Lisa und Baum beim Deaktivieren gesehen haben. Und dann bin ich von dort ins Cockpit, wo dann auch, während ich gedownloadet habe, Und stand was dann da war rum. früher? Von wo kamst du vor dem O2? Ich kam von der Cafeteria aus der gleichen Richtung wie die, nur vielleicht 10 Sekunden vorher. 10 Sekunden 10 ist nicht. Sekunden ist eine ziemlich lange Zeit. Oder- Moment, wo warst du vor der Cafeteria? Das interessiert mich Was eher. hast du Kamst du vorher da vom Süden? Ich war bei Lower Engines und Upper Engines. Nee, da Diese hätten wir dich Kalibrierung. aber eigentlich sehen müssen. Weil Ja. da komme ich auch her und da kamen wir ja irgendwie her über, wir waren ja vorhin in Medbay und so weiter. Also das kann eigentlich kaum sein. Das würde auch nicht so richtig zusammengehen. Warum? Also Lukas stand bei O2, aber als ich angekommen bin, keine Ahnung, ich habe dann auch so die Zahl eingegeben, dann ist Lukas so losgelaufen, aber es ist weniger clear, als jetzt Lukas suggeriert. Wo warst du auch zu dem alles gesehen. Zeitpunkt, als Oxygen loswarf? Ganz klipp und klar gefragt, als der Alarm losging. Da bin ich von Lower Engines über Storage Richtung Admin gelaufen. Dann ging der los, dann bin ich oben über die Cafeteria und Weapons zu O2. Gucken wir irgendwas? Ich wollte doch, ich habe Lukas gewotet. Barry, Lisa haben geskippt. Warum ist das? Ich habe tatsächlich den Zeittimer nicht im Auge gehabt. Also ich auch nicht, ich hab mich schon gewundert. Okay, also es bleibt dabei, Lukas ist extrem verdächtig. Okay. Und vorsichtig. Jo, also Licht ging aus und ich habe bei Admin Table gesehen, dass vier Leute in Navigation waren und Elmar und Schuti sind mir gerade entgegengekommen und direkt hinter ihnen lag die Leiche von Tim. Sie sind beide quasi drüber gelaufen. Waren das nur vier? Okay. Also ich habe die kurz vorher im Cockpit gesehen und bin jetzt gerade in Lights oder bei Electrical angekommen und habe dort Lisa gesehen. Also ich bin vor Ich habe denen das da. Light gefixt. Also ich habe keine Leiche gesehen. Ich auch nicht. Also ich meine, wo liegt der Baum? Mitten im Gang. Hinter Shields auf dem Weg nach oben. Ich habe Nee, im das Shields-Raum grob passiert und dann im Gang hinter Shields Richtung Norden liegt die Leiche von Dann Tim. macht dich das aber extrem verdächtig, weil wir sind da durch und da war nichts. Das macht mich nicht verdächtig, weil ich kam vorher von Admin, das kann Lisa bestätigen. Baum ist Wir clear. haben uns Baum ist aufgeteilt als definitiv clear. Er hat den Scan gemacht. Ich habe das gesehen. Genau. Dann war das nicht, aber dann. Also TK war mit uns im Cockpit. Lukas war da, den hatten wir in der Fünfergruppe geshadowed. Im Cockpit war ich auch noch da. Genau, Barry. Und dann sind wir. Lukas wollte so irgendwie sich absetzen, aber hat es nicht gemacht. So, also so suggerierte sein Laufmuster zumindest. Ich Es ist wurde ja nur halt die einer ganze Zeit gestorben. Dann Ich hätte kurz auch befürchtet, dass ein Double Kill ist im Navigation, aber Also, der also Punkt ich, ist halt, sowohl Elmar als auch Chuti wart genau auf dem Gang, wo TK gestorben ist. Ich glaube, Elmar ist zuerst an mir vorbeigelaufen, Chuti war hinter dir und ihr müsstet beide halt einfach über die Leiche gestolpert Also sein. Ich sehe den Report-Button. Ich habe sie nicht gesehen, es war aber auch dunkel und ich bin ein bisschen blind. Das wisst ihr ja mittlerweile, Es dass ich gibt Dinge nicht trotzdem einen sehe. Report-Button. Ja, Jetzt aber ist die ich achte Frage, mich nicht drauf. Darf ich wollen noch wir schnell beide etwas sagen? weghauen? Ich möchte noch etwas sagen. Und zwar, Barry stand einfach still in Shields. Ich habe da extra noch zweimal hingeschaut und hat sich nicht bewegt. Das ist ein Ja, ich bisschen habe Shields seltsam. gemacht, ist korrekt. Nee, du warst nicht bei den Shields, du warst im Shields-Raum, aber du warst nicht beim Shields-Task. Weil Du das ist kannst Shields untenrum. über das Mir ist es Geländer gerade machen. von Seiten von Chuti zu viel Ablenkung, ich wollte Chuti. Aber mit Das ist gar nicht. Judy, du kannst Shields übers Geländer machen, das geht. Aber TK war, glaube ich, der letzte von uns. Ja. Also ich vote Voted. wenn der eh schon eine Stimme hat. Bevor wir einen Pari haben, können wir uns gerade nicht leisten. Na dann, viel Spaß. Der Baum. Hat ihr das gecleart, hieß es. Ich bin gecleart. Aber wer hat. Ach, da war's irgendwie einfach. Punkt. Gut gemacht, Jungs. Das heißt, wir haben jetzt wahrscheinlich noch einen. Psst. Yes! Ja, Mist. Und ich habe jetzt eins Okay. Weiter nicht. Hattest du Angst vor mir? Wer? Nee, ich war gerade nur so ein bisschen unentschlossen. Okay. Lukas, du hast gerade gekillt, oder? Wir Wo müssen lag die Leiche? ein Ich hab bisschen sie noch aggressiver gesucht. voten. Ich habe jetzt gerade erst gekillt. Ah, okay, erst da. Und dadurch konnten halt keine Votes mehr gewonnen werden. Also einfach, wenn ich eine Anmerkung machen darf, nur weil ich mein Leben verteidige und vielleicht mal ein bisschen mehr sage als normal, heißt das noch lange nicht, dass ich ein Imposter bin, wie ihr gerade gesehen habt. Ist mir auch klar, aber Schuti, aus meiner Perspektive müssten du und Elmar halt einfach über die Leiche drüber gestolpert sein. Ja, aber du hast mich vorher geklärt. Ich hab nichts gesehen. Ich habe nichts gesehen. Darf, Elmar ist zuerst vorbeigelaufen. Für dich ergibt sich zumindest noch die Möglichkeit, dass du kurz umdrehst und TK killst und dann halt Elmar die Leiche nicht sieht. Das war mein Grund, dass ich dich gewotet habe, nicht Elmar, weil Elmar mir zuerst entgegengekommen ist. Ja. Aber wie gesagt, ihr seid beide über die Leiche gelaufen und wie gesagt, also wenn ihr es nicht seht, dann kann ich halt auch nichts machen. Aber wenn da eine Leiche liegt, dann fliegt halt einer von euch beiden oder muss halt an der Stelle fliegen. Ich habe echt nichts gesehen. Aber ja, es war dunkel, oder? Also die einzige logische... Den Report-Button. Also den Report-Button ja, ich achte mich doch nicht immer auf diesen Report-Button. Ja, aber kann man ja immer noch übersehen, so ist es ja nicht. Leute, einmal kurz, wo waren eigentlich die Tasks? Ich meine, ich war schon lange fertig. Das ist hier mittlerweile Common Knowledge, dass sie keiner macht. Ja, gut, dann ist auch kein Wunder, ne? Ja. Also, ich glaube, in der Runde hättet ihr über die Tasks gewinnen können. Definitiv, also ich war komplett durch. Gewinnen können, wenn wir einfach ein bisschen entschlossener Lukas am Anfang voten und nicht irgendwie rum. Wenn man weiß, wer es ist. War, dass es tatsächlich die einzige ultra koschere Situation war, in der er mich verdächtigt hat. Hat überhaupt keinen Sinn ergeben. By the way, Shooty, ne? Man kann wirklich die Sheets über das Ding machen. Direkt im Storage, links vom Container mit dem Alkohol, mit dem Sprit. Wer liegt da? Um ehrlich zu sein, keine Ahnung. Okay. Mit dem Alkohol. Der sah gelb aus, keine Ahnung, ob das was bedeutet. Links im Storage. Ja. Also ich bin... Also das... Da muss es aber wirklich gerade erst eben passiert sein, weil ich bin gerade auch von über Shields Richtung Electrical gegangen. Da war Elmar, aber... Elmar war mit mir im Atmen. Dann es macht auch keinen Sinn an der Stelle, dass Elmar den Kill macht und in den Electrical reinläuft. Aber ich wollte gerade noch sagen, ich bin dann in den Electrical rein, aber als ich zu Electrical hin bin und da war es an der Stelle halt auch noch, war es an der Stelle zwar noch dunkel, aber ich habe keinen Report-Button gesehen. Also ich weiß nicht, ob ich gerade dran vorbeigelaufen bin, aber wie gesagt, ich achte schon auf Report-Buttons. Die Sache ist, Baum, ich bin von oben von Admin auch genau an der Stelle vorbeigelaufen. Bei mir war auch kein Report-Button. Kannst du es ein bisschen genauer beschreiben, Tim, wo genau? Der muss genau in der Tür gewesen sein, weil ich war so, dass ich Shooty noch sehen konnte und am Kanister wollte da kurz auffüllen, um wenigstens mal so einen Alibi-Task zu machen. Und ich kann hundertprozentig bestätigen, dass es Shooty nicht war. In der Tür heißt die Tür von Storage links raus Richtung Electrical. Richtung also Electrical. Baum und ich beide, also Lisa, dann ich und dann Baum der Reihe nach drüber gelaufen. Wer ist nee, also entweder wir sind kollektiv blind oder das war echt jetzt gerade eben. Also okay, aber dann wäre es möglich, dass ein Self-Report ist. Also Taiki war immer bei mir, aber als ich die Blätter ausgeblasen habe, war er weggelaufen. Ja, die drei Schritte, richtig. Wobei ich dich noch sehen konnte, du müsstest mich eigentlich auch noch gesehen haben. Ja, ich war am Blätter rauspusten. Wo kann man das Blätter rauspusten? Unten im Storage. Einmal lernen. Wie gesagt, wir waren am gleichen Raum, also ich bin am... Achso, ja. Also könnte dann ein Self-Report sein, wenn die anderen es nicht gesehen haben, aber ich weiß es nicht. Also sieht jetzt irgendwie auch einigermaßen komisch für mich aus, aber für mich macht es halt auch keinen Sinn, den da zu killen, dann direkt irgendwie zu Electrical, zu Lights zu laufen und da irgendwie Leuten zu begegnen. Ich halte es für einen Self-Report, aber ich weiß nicht, ob das mehrheitsfähig ist. Wer ist denn da jetzt alles in der Nähe? Ich bin auch in der Nähe, aber. Es gibt jetzt, ja. Nochmal ganz kurz, wo macht man die Lichter wieder an? Im Electrical, ne? Ja. Ja, genau. Wenn du reinläufst, einfach geradeaus. Das ist mit diesem Schalter. Ja. Der rot-gelb blinkende Pfeil ist immer, wo Sabotage ist. Tschüss. Na, merci. Die Leiche liegt im Storage dort, wo man die Blätter auspustet. Ich habe was weglaufen sehen. Baum hat vorher das zweitschlechteste Alibi aus der Taiki gehabt. Baum ist jetzt gerade mehrfach aus der Gruppe ausgebrochen, um wegzukommen und ist zu allerletzt mit Lisa aus der Gruppe ausgebrochen, ein paar Sekunden bevor das Licht, dass Lisa gestorben ist. Das ist fucking Baum. Was heißt das jetzt auch gebrochen? Ich bin aber auch einfach proaktiv rumgelaufen, habe Tasks gemacht. Ich war erst in O2 und habe da die Blätter gemacht. Und Lisa Richtung Storage aus der Gruppe ausgebrochen sind, als es dunkel wurde und sie jetzt tot ist und direkt in Storage liegt. Ich bin aber gerade nicht unten bei dem Schalter gewesen. Die Lights sind ausgegangen und ich bin direkt rüber zu Electrical. Wo ist die Leiche? Gleich beim Hebel, um die Blätter rauszupusten. Also wie das Clemens, wer glaubst du ist es? Ich bin mir nicht sicher. Wer hat das letzte Mal diesen Selbstreport vorgeschlagen? Taiki hat selbst reportet, weil da war allerdings Baums Alibi das zweitschlechteste, weil Baum ist als letzter über die Stelle gelaufen angeblich. Mein Alibi an Tag 1 war mega schlecht, das ist schon klar, aber ich musste auch an der Stelle niemanden auf die Nase binden, dass mein Alibi so schlecht ist. Also wir müssen auf jeden Fall irgendwen voten. Ja, Schuti war es definitiv nicht. Ich habe wen weglaufen sehen, aber ich weiß die Farbe echt nicht, ich habe sie nicht gesehen. Wir haben noch zwei Dinger. Schuti, Taiki, so. Wer meinte denn damals, dass Taiki sich selbst reportet hat? Nee, ich habe nicht gesagt, er hat das gemacht. Ich habe nichts von Self-Report gesagt. Ich halte den Vorschlag Self-Report sowieso meistens für falsch. Der wird viel zu häufig verwendet. Also Baum hat versucht, eine Argumentationsstruktur aufzubauen, die uns allen Self-Report nahelegt, ohne es explizit zu sagen. Aber er hat schon klar gemacht, dass quasi jeder da drüber gelaufen ist, niemand was gesehen hat und dann hat Taiki ihn da angeblich gefunden. Das war. Und er meinte auch, dass er. Nein, ich habe gesagt, dass ich nichts gesehen habe. Ich habe gesagt, dass ich nichts gesehen habe. Wir haben zwei Leute, die noch böse sind. Ja. Ja, Schuti ist es nicht. Gesagt, Baum. Ja. Ja, ich wieder auch. Also ich habe nur David mal irgendwie gesehen. Es ist. Also ich kann Elmar ausschließen. Ich glaube, bei Schuti kann ich nur sagen, was. Ja, ich würde jetzt auch die Strategie wählen. Schuti. Ja. Es ist entweder Taiki oder Baum. Ja. Du bist nicht sicher. Haben wir Clemens? Ihr seid doch jetzt zusammen rumgelaufen. Nimm den Baum, oder? Wählt! Wen votet ihr jetzt? Boah, das war knapp. Und dann Clemens. Ja, definitiv. Das wäre auch die Alternative gewesen zu einer von euch beiden ist sicher und zweitens garantiert nicht. Ach shit, fuck. Also da wir noch bei... Sehr gut. Irgendwer hat mitgedacht. Und irgendwer ist gestorben, wer im Stack unterwegs war. Bitte was? Wer war in dem Stack unterwegs? Ihr meint, ihr seid zusammen rumgelaufen. Schuti, Taiki, Lisa, Baum. Habe ich dort gesehen. Und ich. Es waren 5 Leute insgesamt als Pilot. Ich hatte versucht zu verhindern, dass Baum ausbricht. Dann ist es dunkel geworden. Baum und Lisa sind ausgebrochen, dann war sie tot. Okay. Das leaves you und so. Also, entweder ist es Elmar oder Clemens. Clemens hat gerade für mich gewotet, das ist natürlich ein sehr negativer Punkt aus meiner Sicht. Ja, weil ich dachte, Emma hatte behauptet, dass du dich selbst gevotet hast. Es gibt noch die Theorie vom Self-Report für Taiki. Das ist noch nicht ganz wegdiskutiert und Clemens ist weiß ich auch nicht so recht. Aber Baums Strategie im ersten Durchgang war schon, das auf mich zu zeigen. Und er ist jetzt zu lassen tot und er war ein Böser. Also wenn wir daran festhalten, dass Baum korrekt in Weltraum gegangen ist, ist Taiki safe, weil er wird nicht in der ersten Runde beim ersten Kill ihn ankacken für einen Self-Report. Davon abgesehen, Baum muss es gewesen sein, weil sonst hätten wir jetzt gerade verloren. Deswegen ist es Clemens, oder? Ja, wahrscheinlich. Also Clemens, der hat mich gevotet. Ich habe euch alle quasi nie gesehen, das Spiel, das sehe ich schon ein. Ja, das macht sich besser für deine Verteidigung. Also wenn Taiki aber nicht, das ist ja das Problem. Ich verstehe jetzt nur nicht, immer noch nicht, ich würde eigentlich davon ausgehen, dass die Imposter immer gemeinsam rumgelaufen sind. Wieso? Nee, Clemens, warum bist du... Meine Task Speedrun. Clemens, warum bist du es nicht? Warum bist du es nicht? Warum ich es nicht bin? Ja. Ja, weil ich es nicht bin. Ja, das ist ein tolles Argument. Wenn du wen du votest, dann vote ich den gleichen. Klare Ansage. Nee, aber hast du irgendwie ein cooles Argument, das dich entlastet? Nee, ich habe kein cooles Argument. Also, Taiki, du glaubst nicht, dass es Chuti ist. Ich weiß, dass es Chuti nicht ist. Also, oder er ist ein Imposter, der noch keinen einzigen Kill gemacht hat und die ganze Zeit ich kenne euch beide. Wir waren ja oft gemeinsam zu dritt unschuldig. Ich frage mich gerade nur, wieso Elmar Baum rauskauft. Das macht halt auch keinen Sinn. Also, du hast keine Argumentation, ich vote Clemens. Okay. 50-50 Chance. Wenn's Chuti nicht, wenn's Clemens nicht war, dann war es Elmar. Oder du. Naja, aus meiner Sicht weiß ich, dass ich es nicht war. Hast alles versucht. Ja, aber ich spiele der auch echt einen Scheiß zusammen als Imposters. Ich gehofft, dass irgendjemand nicht votet rechtzeitig. Also ganz war kurz halt schon die Sabotage, der Report statt Sabotage war noch immer die Krönung, aber die Runde war gerade auch richtig schlecht. Ganz kurz, um jetzt nochmal das Geistergespräch